Es macht ja so viel Spaß, diese Mission hier zu machen. Die ist ja so gut. Ach, warte, ich muss ja... Zufälligerweise muss ich ja auch erst mal starten, die Mission. Bevor ich mir das Auto nehme. Die Schnauze, Liga, du gehst mir um den Sack langsam. Hey, komm. Ich hab gerade euer... Lernst du Bastard, knall die doch nicht ab, Alter, wir brauchen die. Wir brauchen die, wir brauchen die, Junge. Okay. Ich bezauberne dieses Spiel, es macht richtig Spaß. Junge. Wie es auch in Amerika halt so ist, hier in einem Shopping Mall in den Waffenladen gehen. Typisch, kennt man, ne? Sehr schön, der Geist, der Geist, der Geist, der Geist. Komm. Nein. Als ob. Komm schon. Bitte. Oh, weg hier, weg hier, weg hier. Komm schon. Oh, natürlich. Dann fahren wir halt hier rum. Ich müsste mir eigentlich so ein FBI-Wagen klauen. Wuhu. Die halten halt mehr aus, aber... Wenn ich einmal aussteige, bin ich tot. Beziehungsweise... Alles klar. Beziehungsweise, dieser scheiß Lance... Was ist das denn, Alter? Wahrscheinlich haben die FBI-Infernus. Jawohl, Alter. Ja. Hertha. Genauso. Genauso. Perfekt. Sehr schön. Komm, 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 komm. Schnell. Danke einmal, mein Freund. Oh. Nein, der Wagen brennt. Und dieser Lance-Bastard ist da einfach drin geblieben. Oh. junge verpiss dich mal was willst du denn von mir nutten bengel alter auch gott ich hatte ja noch zehn sekunden habe ich noch geachtet was willst du von mir was wer bist du komisches gegen sportwagen da gestern wurde drin oder was nein kommt scheiß drauf schaffen wir noch ist ich als hat die nutte war eine geburt dieses spiel und nur 1000 dollar bekommen hier oder was hier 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 And I'm gonna keep on loving you The only thing I wanna do I don't wanna sleep I just wanna keep on loving you